Oh weh, der Fartgrint ist 66, der wird uns richtig herbumsen. Oh ja, eh, natürlich. Ah, hinter das Ding. Ah, was hab ich gesagt, aber ich hätte es mal die Riesklerbe mehr geklebt. Mhm. Good luck. Ah, natürlich. Ja, natürlich. Hildige Flashbang. Ah, einen habe ich geklebt. Hinterdeliktemectin. Hinterdeliktemectin. Ich weiß nicht. Ah. Hätte ich auch nicht da liegen. Da hätte ich eine Wanderung machen müssen. Und die Leer wäre sie auch nicht gewesen. Ich habe nie gesehen, dass sie voll ist. Ja. Warte mal, eine Sekunde. Nein, ich habe es mir noch gedacht. Der ist rechts von dem Ding rumgelaufen. Da ist keiner, glaube ich. In dem Moment, wo du weggehst, was das aber schmeckt. Piera 20, lieber easy. Ich bin nur noch aufgenommen. Geht es mir gut. Die Leer ist wenigstens. Jetzt ist es spät. es geht um den Haufen zu sein. Es geht um die Dämpferung. Der hat er scoutet. Oh na, jetzt wieder so ein Job an, wo die ganze Zeit im Sniper Snace da oben hockt oder wie? Ist doch eh wurscht. Ja, natürlich. Komm, ich probiere was da mit dem Mack dahin. Let's go, my brother. Ja, was? Die haben umgebeilt. Ja, nicht so schnell. Vorne kam, der war immer ein Molotow oder nicht? Oh, scheiss, die waren noch. Oh, jetzt wird auch mit der gelieinlosen Fische. Das ist die nicht. Okay. Ja, Wuttersprung. Wie ist der so schnell dahergekommen? Die sind beide nicht so nahe gestanden oder? Ja. Ja. The fuck is dies? Nice. Let's go. We're going down. Guter alter Scout Heater. Der starb bei mir. Ja, man. Ja. Nice. Das war, das war gut luck. Rum für gut luck. Oh, ey. Good luck opening. Gerade. Tja, auf die. Du bist zu viel. Die sind zu viel. Das war gut. Das war gut. Der AVP. Ich wollte nur noch zeigen. Die AVP gibt es. Die hat der AVP-Kid. Oh, nice. Der hat die AVP-Kid. Ja, nice. Magst du lieber dein Bier? Naja Geht so eklig, klick ganz gähn Oh, das habe ich lange nicht mehr gesehen Ich bin fullflasht Ah, er ist reich zu mir Oh ja, ok Ja, in der Stadt, da Aber Ferris Ja Er ist schon weg Nein, er ist schon weg Slash Boah Wenn wir auch noch einen Tag 9 hicken Ja, dann ist er aufgestanden Und im Aufstehen hat der Headshot von mir gekriegt Boah, schnell wieder, good luck Boah Good luck openings ist es Jetzt aber Teilzeit reich New York Movin Move it Movin Movin Ich wollt dann... Ich wollt dann einen Zeusen. Der wär... Ah. Wollt jetzt sogar ein Nate dabei gehören. Und... Der ist schon da. What the fuck. Der ist schon da. Fuck. Der wappelnder Udi, der Vassals. Die Rushen nur dort. Ja, dann... Funktioniert ja offensichtlich. Mhm. Die Flashen richtig gut. Ah, aber ja, ganz hinten ist er. Ja, mit dem Krieg. Mhm. Er hat den Tutorial angeschaut. Oh, er hat... Ja, Krieg. Flowing Flashbang. Atem von bis er plantet. Ja, wie er schmeckt. Push, push, push. Ich hab keine Ahnung, wo der die Flashbang wirft, aber die ist so effektiv. Ja, klar, da können wir natürlich direkt nochmal an Tappen. Arschloch. Oh. Oh. Bambi liegt unten, ja. Ahaha. Oh, no. Er ist irgendwann da durchgelaufen. Das hab ich jetzt aber noch mehr geschnitten. Wahnsinn, wir haben echt keine Z-Runde geholt. Wtf, wie ist die da hergekommen? Einer kommt bei mir. Anbelägt bei mir. Nice. Der fahrradverkehrt. Au. Oh, die war so ekelhaft. Die Flashbang kommt mir gerade. Na, da ist so beschissen gelandet. Die war so beschissen, dass niemand damit rechnen konnte. Wie kommt hier da her? Ey, ich hab' den Habeck flogen. Was? Der Wichser ist einfach raus, da kommen wir durch den Smoke. Ja, ne, ich hab' den anderen doch nicht. Was? Ja, da werden wir nur shutten, komisch. Shut. Du war'n shut, oder? Ja. Und der Standard-Ak, äh, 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 Standard-Ak ausgeht. Ja. Sohne. Das kriegst du ja nicht her, ey. Du musst das Spiel 5 Stunden spielen und du musst zumindest einen Safari-Mesh-Skinnen. Aber würdest du die Safari-Mesh über einem Standard-Skinnieren? Nein, das ist doch voll. Ich hab' da glaube ich auch einen Volltreffen. Ohne ein Schott. Boah. Ja? Gerade wo ich Nade in die Gewaffung hab. Du musst total ziehen, ich hab' gar nichts gesehen. Der hat schon wieder Geld für, äh, Krieg-Kette. Das gibt's ja nicht. Ein Ganty mal broke. Ah, das lockt mich um. Ja, nein, ich drifte alles. Ja, Pappelheimer, das gibt's gar nicht da. Natürlich gert sich das nicht aus, oder? Ah doch, jawohl, mit keinem Ufer. Huch, zum Glück. Bis zum nächsten Mal.